Mit 40 noch einmal Vater zu werden, ist kein gewöhnlicher Tag, der dem Leben einfach hinzugefügt wird, mein Sohn. Manche Kinder kommen zur Welt, andere schenken dem müden Herzen ihres Vaters neues Leben. Ich kannte das Vatersein schon vorher, aber während ich auf dich wartete, wusste ich zum ersten Mal, dass ich dafür ganz bereit war. Als ich vor deiner Geburt nach Namen für dich suchte, als ich an eine Zukunft dachte, die zu dir passen würde, wartete ich nicht nur auf dich, sondern auch auf den besseren Vater, der mit dir kommen sollte. Noch bevor du zur Welt kamst, begann ich, dich in einem langen Leben zu sehen. Ich stellte mir vor, wie du eines Tages groß wirst, wie du in die Augen eines Kindes schaust, so wie ich in deine geschaut habe, wie du dein eigenes Zuhause gründest und mit deinen eigenen Händen ein Leben wärmst. Das kannst du jetzt noch nicht ganz verstehen. Vielleicht eines Tages, wenn auch du mit 40 in die Augen eines Kindes blickst, wirst du verstehen, wie ein Mensch neu geboren wird. Wie schön, dass deine Geburt auf den Muttertag fiel. Noch bevor deine Augen sich dem Licht öffneten, kamst du wie ein neuer Frühling in das Herz deiner Mutter und in meines. Dein Engelsgesicht, dein lächelndes Wesen haben schon mit deinem ersten Atemzug die Luft in unserem Haus verändert. Während du größer wurdest, hast du dieses erste Glück nie aus deinem Gesicht verloren. Deinem Namen treu brachtest du unserer Familie Frieden. Wirre Gefühle, alte Kränkungen, alles, was in mir gegeneinander stieß, wurde mit deinem Kommen nach und nach still. Als du geboren wurdest, schloss auch ich Frieden mit mir selbst, mein Sohn. Mir selbst zu vergeben, mich selbst zu lieben, das Leben noch einmal neu zu beginnen, habe ich durch deine Gegenwart gelernt. Als du ein Baby warst, atmete ich den Milchduft ein, der von deiner dunklen Haut aufstieg. Dein Atem kam mir vor wie ein Jugendelixier. Jede Nacht schlief ich mit dir im Arm ein. Und jeden Morgen wachte ich, mit Blick auf dein lächelndes Gesicht auf. Damals verstand ich, dass ein Mensch manchmal nicht durch sein eigenes Alter, sondern durch den Atem eines geliebten Kindes wieder jung wird. Seit deinem ersten Papa gehe ich mit dir durchs Leben, von deinen kleinen, eiligen Schritten auf mich zu, bis zu dem Tag, an dem du gelernt hast zu gehen, ohne zu fallen, blieb meine Hand im Leben immer unsichtbar an deiner Seite. Manchmal dachte ich im Stillen daran, dass auch du eines Tages alt werden wirst. Ich stellte mir vor, wie du deine Kinder, vielleicht sogar deine Enkel in die Arme nimmst und zum Lachen bringst. Wie auch du von jener Stelle aus, von der ich auf dich geschaut habe, mit Liebe auf dein eigenes Leben schauen wirst. Vielleicht kommt dir das heute komisch vor. Vielleicht klingt es wie allzu väterliche Worte. Aber wenn du eines Tages selbst Vater wirst, wenn du in den dunklen Augen deines Kindes dieses stille Wunder siehst, das dich aufrecht hält, wirst du mich verstehen, nicht früher. Mein Sohn, du bist die Kraft, die das Innere eines Vaters erfüllt. Nicht nur Glück, sondern ein reiner Atem, der den Menschen daran erinnert, wieder Mensch zu sein. Es gab Zeiten, in denen ich als Vater nicht ganz genügt habe. An manchen Tagen, an denen ich bei dir hätte sein müssen, war ich der Müdigkeit des Lebens erlegen. Es gab Momente, in denen ich dir nicht so viel Zeit geben konnte, wie du verdient hättest. Aber du trugst schon als Kind ein großes Herz in dir, als wolltest du mir all das nicht als schwere Last spüren lassen. Du wusstest scheinbar von Geburt an, was ein Vater braucht, um glücklich zu sein. Darum liebe ich dich nicht nur, weil du mein Sohn bist, sondern auch wegen der stillen Reife deines Herzens.
In dir sehe ich die Fortsetzung meines eigenen Vaterseins. Aber nicht nur seine Fortsetzung. Ich sehe auch etwas Besseres, ein wärmeres, geduldigeres, liebevolleres Vatersein. Wenn ich an das Zuhause denke, das du eines Tages deinen Kindern geben wirst, wächst in mir ein Frieden, für den es keine Worte gibt. Denn für einen Vater ist es eines der größten Geschenke, die das Leben spät schenkt, im eigenen Sohn den geheilten Teil seiner selbst zu sehen. Heute bist du 18 Jahre alt. Die Welt sieht in dir nun einen jungen Mann. Für mich aber bist du noch immer jenes Kind, das mit Augen, die sich gerade erst im Licht öffneten, wie ein Frühling Frieden in unser Haus brachte. Ich liebe dich, mein Sohn. Wie gut, dass du geboren wurdest. Wie gut, dass du mein Sohn bist.